Mobile Geek's coverage of IFA 2014 is powered by ASUS and Mercedes-Benz. Hallo, wir sind immer noch auf der IFA 2014 am Stand von Odys und Odys hat sich durch die Einführung einiger günstiger Tablets so ein bisschen einen Namen gemacht. Bringt jetzt inzwischen auch eine Reihe von Windows 8 basierten Tablets auf den Markt und hier ist ein neues Beispiel davon. Das ist das sogenannte WinTab 10, das ist der große Bruder des WinTab 8. Das Gerät ist im Prinzip ein sehr günstiges 10 Zoll Tablet mit Windows 8.1 in der Bing-Version in dem Fall. Dadurch wird der Preis möglich, der bei nur 199 € liegt für das Tablet allein. Das Tastaturdock kostet, glaube ich, nochmal 30, 40 € mehr. Führt dann dazu, dass man am Ende ungefähr 239 € so in die Richtung bezahlen muss. Wird unter anderem über den Händler Konrad vertrieben, der in Deutschland den Launch begleitet bzw. als Exklusivpartner agiert. Man bekommt dafür durchaus einiges geboten, denn wir haben hier 2 GB Arbeitsspeicher und 32 GB Flash-Speicher an Bord. Außerdem steckt in dem Gerät, ich nehme es mal aus dem Dock raus, ein Intel Atom Z3735F in dem Fall. Das ist also einer der Intel Bay Trail Entry SoCs, der mit 1,33 GHz arbeitet und bis 1,83 GHz hochschaltet, wenn die 4 Kerne, die hier vorhanden sind, etwas mehr belastet werden. Es läuft ein ganz normales x86 Windows, das heißt also, man kann ungefähr jede Windows-App benutzen oder jedes Windows-Programm. Ganz normal, es gibt also den ganz klassischen Desktop und so weiter. Funktioniert im Prinzip wie jeder andere Windows-PC. Das Gerät wiegt 655 Gramm und hat außerdem einen Akku, der für 6 bis 8 Stunden Laufzeit ausreichen soll, je nach Belastung. Hängt natürlich davon ab, wie stark man den Intel SoC, der da drin steckt, der sehr sparsam arbeitet, eigentlich so um die 2,5 Watt zieht er bloß, belastet sozusagen. Und wir haben ein 10 Zoll Display mit einer Auflösung von 1280 x 800 Pixeln, ist also im unteren Bereich angesiedelt. Es ist aber immerhin ein IPS-Panel. Die Blickwinkel gehen insofern also relativ in Ordnung. Die Helligkeit ist auch ganz okay, denn wir sind ja hier in einem sehr stark beleuchteten Bereich auf der Messe. Und wir gucken uns das Gerät einfach mal kurz ein bisschen genauer an. Wir haben hier unten die kapazitive Windows-Taste, funktioniert also, wie man es kennt. Ansonsten gibt es auf der rechten Seite den Ein- und Ausschalter da oben. Darunter sitzt dann die Lautstärke-Wippe und dazu gibt es dann hier noch einen Micro-USB-Anschluss nach dem 2.0-Standard. Am unteren Rand haben wir dann die Verbindungskontakte zum Tablet-Dock, zur Tastatur sozusagen. Auf der linken Seite haben wir dann die Anschlüsse, da sind unter anderem der Netzteilanschluss. Es wird also über ein separates Netzteil geladen, sodass die Ladedauer relativ kurz ausfallen dürfte, zumindest im Vergleich mit einer Ladung über den Micro-USB-Port. Dann haben wir hier einen Micro-HDMI-Ausgang, man kann das Gerät also bequem an ein externes Display anschließen oder den Fernseher. Dann haben wir hier einen USB-Port von voller Größe, das ist also ganz praktisch, man braucht keinen Adapter, um hier einen USB-Stick oder eine Festplatte anzuschließen. Daneben haben wir dann noch ein ganz normales kleines Mikrofon und natürlich den 3,5 mm Klinkenanschluss. Am oberen Ende gibt es soweit erstmal nichts weiter, außer dass hinter dieser Klappe ein optionales 3G-Modem steckt. Man kann hier also den Micro-SD-Kartenslot nutzen, der auf der einen Seite angebracht ist und auf der anderen sitzt dann noch der 3G-Port sozusagen. Da steckt man die SIM-Karte rein und kann das Gerät dann auch unterwegs verwenden. Das Ganze ist jetzt relativ stabil gebaut. Die Rückseite ist in dem Fall matt, zieht kaum Fingerabdrücke an, außer hier natürlich auf der Messe, dadurch, dass das schon viele, viele Leute in der Hand hatten. Die Kamera auf der Rückseite hat eine Auflösung von 2 Megapixeln, das gleiche gilt auch für die einfache Webcam auf der Front. Die Lautsprecher sind, wie man hier sieht, relativ unpraktisch platziert, ehrlich gesagt, denn die sitzen ja genau in einem Bereich, in dem man das Tablet normalerweise halten würde und könnten dadurch beim Videokonsum oder bei Spielen, bei einfachen Spielen, die ja auch unterstützt werden, natürlich verdeckt werden. Ansonsten, wie gesagt, 655 Gramm, Preis 199 € bei Konrad im Augenblick. Die offizielle unverbindliche Preisempfehlung liegt bei 209 €. Das Tastaturdock ist, wie bei vielen Geräten, deren Quelle vermutlich ein chinesischer Hersteller ist, relativ einfach gehalten. Man hat hier also kein richtiges festes Dock, sondern es ist ein einfaches Folio-Sleeve sozusagen mit einem zweistufigen Cover zum Aufstellen. Die Tastatur verbindet sich direkt mit dem Gerät, wird also von dort mit Strom versorgt und funktioniert nicht über Bluetooth. Wir haben relativ große Tasten, unter anderem ist die Shift-Taste hier auf der linken Seite sehr, sehr groß geraten. Auch das ist auch beim deutschen Gerät der Fall. Es könnte dadurch sein, dass man beim Tippen ab und zu mal hier auf Caps Lock gerät und dadurch vermutlich so ein bisschen dafür sorgen kann, dass man dann aus Versehen mal groß tippt. Das Trackpad hier unten ist ohne Maustasten ausgeführt. Man kann also nur per Tipp sozusagen die Mausbewegung oder die Mausklicks auslösen. Auf
der rechten Seite dürfte trotzdem der Rechtsklick möglich sein. Das Ganze ist relativ dünn und wie gesagt gibt es hier hinten 2 Stufen. Man kann also das Ganze einmal so zusammenklappen und die andere Möglichkeit wäre dann, das Ganze so aufzustellen, also nur mit dem oberen Teil hier zusammenzuklappen, sodass das Gerät in 2 Stufen angewinkelt auf den Tisch gestellt werden kann, wenn man denn im Desktop-Modus arbeiten will oder einfach nur im Büro am Schreibtisch sitzt. Ich war Roland von Mobile Geeks mit dem Odys WinTab 10 auf der IFA 2014 und wenn euch das gefällt, was wir auf dem Kanal machen, dann gebt uns einen Daumen hoch, abonniert den Kanal, folgt uns auf Twitter, Google Plus und Facebook und besucht unsere Websites. Wir sehen uns dann. Bis dann. Mobile Geeks coverage of IFA 2014 is powered by ASUS and Mercedes-Benz. Mobile Geeks coverage of IFA 2014 is powered by ASUS and Mercedes-Benz. Hallo, wir sind immer noch auf der IFA 2014 am Stand von Odys und Odys hat sich durch die Einführung einiger günstiger Tablets so ein bisschen einen Namen gemacht. Bringt jetzt inzwischen auch eine Reihe von Windows 8 basierten Tablets auf den Markt und hier ist ein neues Beispiel davon. Das ist das sogenannte WinTab 10, das ist der große Bruder des WinTab 8. Das Gerät ist im Prinzip ein sehr günstiges 10-Zoll-Tablet mit Windows 8.1 in der Bing-Version in dem Fall. Dadurch wird der Preis möglich, der bei nur 199 € liegt für das Tablet allein. Das Tastaturdock kostet, glaube ich, nochmal 30, 40 € mehr. Führt dann dazu, dass man am Ende ungefähr 239 € so in die Richtung bezahlen muss. Wird unter anderem über den Händler Konrad vertrieben, der in Deutschland den Launch begleitet bzw. als Exklusivpartner agiert. Man bekommt dafür durchaus einiges geboten, denn wir haben hier 2 GB Arbeitsspeicher und 32 GB Flash-Speicher an Bord. Außerdem steckt in dem Gerät, ich nehme es mal aus dem Dock raus, außerdem steckt in dem Gerät ein Intel Atom Z3735F in dem Fall. Das ist also